Ciao zusammen, heute ein ganz spezielles Video für mich, hoffentlich auch ein spezielles Video für dich. Und zwar gibt es ein Video über RuneScape, respektive das ist das erste Video auf dem Kanal über RuneScape, Oldschool RuneScape. Weil ich es einfach scheiße finde. Ich schaue einen Stream, um etwas Aktives zu schauen und nicht zum irgendwie, keine Ahnung. Ah ja. Ja klar, OBS ist das Beste, ey. Danke für die wichtige Frage. Eben, OBS, hä? Also wenn ihr mal so ein bisschen wollt, etwas aufnehmen, OBS ist gratis, also gönnt euch. Könnt ihr ein bisschen Konkurrenz machen, ihr tollen Leute. Mehr Konkurrenz machen, checkst du es? Ah, oh mein Gott, als ob's möglich wäre. Ey, vergiss es einfach grad instant wieder, ey, Bro. Einfach vergessen. Hohe Hoffnung, ey. Oh, der drückt mir 10, Alter. Arschloch. 69, ey. Kann mich hier kann mal durchlaufen. Let's go. Das ist schon richtig sneaky. Let's go. Oh nein, never mind. Das Spiel hat uns grad verarscht. It is what it is. It is what it is, I guess. Was mich mega Wunder nimmt, ob ich es echt schon schaffe, das Format auf TikTok zu bringen, RuneScape. Finde ich auch schwierig. Finde ich ein mega schwieriges Thema. Ich meine, dass das Format schwierig ist. Weißt du, so wie ich aufnehme. Das so auf TikTok können zu bringen. Ist auch schwierig, finde ich. Weil du hast ja nicht eine fixe Mausrad-Einstellung, oder? Das heisst, auf dem Handy siehst du zum Teil dann nichts, oder wenn ich ganz rausgezoomt bin. Das heisst, es ist ein bisschen, ja, lutscht halt einfach. Da wäre halt die fixe Variante wahrscheinlich schon am besten. Aber ja. Edgar, halt jetzt einfach deine Fresse. Ah, hey, du nervst mich so fest, ey. Weißt du das, Edgar? Bot, Bot, richtiger Bot, ey, der kann gar nicht. Schau mal da. Schau mal da, der kann gar nicht. Auto und der gleich Arschloch-Troll drückt mir beim Rücklaufen ein 9. Alter, der hat's ja putzt oder was? Willst du mich verarschen? Bei der Aufnahme wäre es auch geil, wenn ich das Mikrofon hab von dir. Das ist geil zum Podcast oder so Zeugs machen. Ich bin hier oben irgendjemand im Sumpf, jemand um in einer Höhle und ich soll jetzt hier hinlaufen. Okay, jetzt ist der Punkt, wo wir wieder Quests wechseln. Der Fett, der da. Okay. Oh! Oh, der Klick. Ich muss jetzt nichts mehr machen bis dorthin wahrscheinlich. Ausser ich wieder hier attacked von Rangers. Gut. Alter, der alte Schluck Bier. Wasser. Zum Glück habe ich nicht irgendwie schon eine Stunde aufgenommen gefühlt und einfach nicht recorded, respektive nicht das Mic angestaltet. Einfach, ja. Schade. Nein, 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 nein. Oh, jetzt schneit's, let's go. Jetzt betreut sich meine Prayer, weil es ein Bitch ist. Richtig geile Mucke am Start. Schau, ich muss einfach hin, easy, was passiert mir? Da ist ja niemand, der mir etwas machen will. Yeah, toll, Child, piss dich, Mann, kleiner Junge. Oh nein. Schau, da, das ist ein Muster, schau. Und jetzt muss ich hier. Oh, nein. Oh, 18 stark. Ja, okay, das ist nicht schlecht gewesen, 18. Geschweige, wenn ich 19 habe und ich weiß nicht, was denn in ihrer Max-Hit ist. Also könnte es sein, dass wir jetzt nachher grad instant wegbretschen und ich wahrscheinlich nicht so einfach wieder hierher komme. Nehmen wir mal schnell schauen, was ich protecte. Ah, das ist natürlich sehr blöd. He? Also wenn ich Adi Cloak zu mir hin teleportiere oder so, irgend so etwas und ich kann nicht ändern. Ich behalte einfach das. Okay. Also ein Hit muss ich sicher tanken hier. 13. Okay, jetzt sollte ich hier eigentlich chillen. Weil nein, der wird mir sicher mehr hauen. Okay, jetzt ist einfach der Moment gekommen, wo man das Bier nimmt und einfach 2 Minuten wartet. Ja, jetzt muss ich einfach warten, bis ich wieder etwa 20 HP habe und dann kann ich wieder durchsäckeln. Leider habe ich das Food vergessen, aber mir schießt jetzt noch grusiger an. Jetzt nochmal zurück zu Zelda wieder. Ja, das ist super. Ah, 60 Minuten, hat er vor 30 Minuten geschrieben. Ja, die haben nie so lange, Alter. Egal. Gönnerhaft. Ja, unsere Bestellbude. Mal schauen. Ich chill jetzt einfach hier. Theoretisch könnte ich jetzt einen Aufnahmecut machen. Perfekt. Anyway, genau. Wir müssen genau hier durch. Wir müssen einen Hit tanken. Also, let's go. Eine. 19, der Digi hat mir 19 gehittet. Was für ein Wichser, ey. Was ist mit dir, Alter? Was machst du für ein hier da? Aha, chop chop. Tell me about it. Gibt kein Fick auf der, offensichtlich. Alles klar. Und jetzt hier dürfen wir geil Schlitteln, Alter. Ah, das Lin hätte das gerne gesehen. Aber er ist leider nicht mehr da. Oder jetzt gerade nicht da. Ja. Also, Slide Slop. You need a waxed, slapped, equipped, Pam. Und jetzt Slide Slop. Here we go! Woohoo! Ah, was? Let's go! Legendär, Alter. Wo zum Teufel bin ich? Schlittler rüber. Let's go! Flowers. Oh mein Gott, zu legendär. Wie gut ist das gemacht? Chaos-Rune. Eine. Sled. Und jetzt? Ah, alles klar. Let's go! Woo! Von dort habe ich nicht gebraucht, oder? Nein. Okay. Let's go! Oh! Achtung! Achtung! Ah! Legendary. Legendary. Back. Und jetzt muss ich nach Everly, wenn es mir recht ist. Let's go. Das ist voll easy, Alter. Ich kann schon wieder Dings Teleport machen, da. Games Room. Ist etwa der nächste von Monika. Ja, kein Fallador oder irgendetwas so. I'm back, I'm back, I'm back. Let's go. Oh. Und jetzt muss ich natürlich wieder herausfinden, welche Quest was ist, hä? Taverley, richtig rote. Let's go. Irgendwann werden wir auch ganz großen Stach. Go, Shirwal. Go. Oh, ich sehe ihn, glaub, gar nicht an meiner Cam. So. Legends. Nice day, very nice day. I suppose it is. Ja, kannst du mir da nicht irgendein paar geben? Bitte? Was, deine Kleider? Gib mir sie. Let's go, dirty rope. Dumb dirty old man's ass rope. Oh, der Idiot braucht sie natürlich. Oh mein Gott. So, jetzt ist die Frage. Also jetzt müssen wir hier wieder Trollheim. Zum Edgar. Also, schauen wir mal. Wo müssen wir nochmal hin? Bei Troll Romance. Also hier zum Edgar und hier, okay. Weil, wenn wir jetzt so schauen, ich bin hier unten. Hier innen hat es eine fucking Bank und da kann ich mich einfach mal noch schnell hochhealen und irgendwas bisschen Essen mitnehmen. Alter, mein fucking Inventar ist einfach zugemüllt. Wieso habe ich eigentlich das Buch nicht in der Hand? Wo ist eigentlich mein fucking Stab? Ah, da ist da. Wieso habe ich das Zeugs? Ah, wegen dem Schlitteln, alles klar. Jetzt frage ich, ich weiß auch nicht mehr, ob ich einen Schlitten brauche oder nicht, Alter, hure mühsam. Also, chillen wir mal so dorthin und schauen mal. Ey, hure interessant für mich das Schneiden, ja, kein Plan. Wirklich so, kein Plan. Das erste Mal RuneScape aufnehmen, noch nie gemacht. Ich spiele das Spiel so hure lang, also schon seit tausenden von Jahren. Ich bin auf die Welt gekommen, jetzt mit RuneScape in der Schoss oder so. Alter, bestes Spiel, Mann. Wer das Spiel nicht kennt, das ist Oldschool RuneScape. Das sieht normalerweise nicht so schick aus wie bei mir. Ich spiele es über RuneLite Client. Wahrscheinlich, ich zeige euch jetzt mal schnell. Perfekt, perfekt zum Anfang. Ich zeige euch mal jetzt mal schnell, wie das Spiel wird aussehen. Genau, das ist ein perfekter Spot mit zwei NPCs. Wie das Spiel wird aussehen, wenn ich nicht den Client drin hätte. Der HD-Client. Boom. So haben wir es in Erinnerung. So habe ich das Spiel tausend von Stunden gespielt. Gefühlt. Genau in dem Style. Einfach. Wack ass graphic in your fucking face, mate. Ah. Darum, danke. Oh, okay. Moment schnell, fixen wir schnell. Jetzt das gefixt, fixieren wir die Aufnahme auf. Easy. Ich spiele das Spiel schon seit 100 Jahren und in schlechter Grafik. Das ist einfach mal schön, die alte Version von RuneScape in schöner Grafik können spielen. Was ja schön ist, relativ, oder ist immer noch huere Käse, aber es ist einfach, das macht es aus. Der huere Käse, genau das, was ihr seht, das macht es einfach aus. Die fucking Musik macht es aus, es ist einfach der Shit. Slint kommt noch vorbei, oder wer kommt der? Scheißegal, man, der wird mir schon schreiben. Ah, er hat mir geschrieben. Oh mein Gott, okay. Okay, scheiße, wo bin ich das letzte Mal gesehen? Alter! Ich hab sicher schon seit irgendwie 4 Tagen nicht mehr RuneScape gespielt, 3 Tage. Digga, was hab ich gemacht? Wo bin ich? Was ist das in meinem Inventar? Ich liebe das Spiel, aber auch wenn du so einen Tag schon nur Pause machst. Ey, dann kommst du an einen Ort hin, wo keine Ahnung was soll, ist, wo glückliche Musik und denkst so, hä? RuneScape, sag mal wohin. Hass. Hass. So ein Hass, ey, nein. Hass. Kotze. Scheiß Ort, Mann. Oh nein, mein Gott. Da auf der Ebene und wer hat mir etwas. Easy 0, Alter, let's go. Ich hab nicht mal Food mitgenommen hier. Edgar, Alter. Hey, hoi. Hey, let's go. Danke, Edgar. Jo, was kann ich machen für dich? Also, Anna, ja, kann ich machen, kein Problem. Was? Hä? Go pick Troll Crystal from outside of Edgar's cave. Okay. Let's go. Was? Ganz ehrlich, das Zeugs siehst du einfach nicht, wenn du den Client nicht hast von RuneLite. Alter. Was ist das? Muss ich die anklicken? So ein kleines Ding. So, als ob ich gewusst hätte, dass es das war, Digga. Never. So, und jetzt das Feuer machen. Lol. Use the pestle and mortar on it. Das Butter, Eis-Ding. Bring Extra Potion. Digga, was ist das? Richtig nice, ey. So eine gute Idee, dass Potion hier so im Garten sonst steht von einem Pflänzchen, wo irgendwann in seiner Hütte ist. So witzig. Stronghold Prison, return. Okay. Get the parrot from the Troll Stronghold Prison. Return to Edgar with the parrot. Tönt jetzt nicht so schlimm. Edgar, können wir schon machen, Edgar. Haben wir nicht den Papagei eigentlich eingefangen und betrunken gemacht? Also betrunken gemacht, eingefangen. Das haben die vielleicht gar nicht gesehen, dass ich vorher aufgenommen habe und dann habe ich kein Audio gehabt. Und ja, da habe ich halt die Aufnahme gelöscht, oder wie es so halt ist. Ja, auf jeden Fall haben wir irgend so einen Papagei. Haben wir, also ich, betrunken gemacht. Und wir haben den gefangen. Und das ist dann so ein Inventar-Item gewesen, der betrunkene Papagei. Search. You look under the rack and find the drunken parrot. Ah, hello sir, could you please free me? Ah. Oh, let's go. So, da haben wir das Item wieder. Drunk Parrot, ja. Soll ich erklären? Aber hey, cool, wir finden es nochmal. Wir bekommen es nochmal. Ich habe es nochmal die Aufnahme, ich habe nochmal die Möglichkeit gehabt, das Drunk Parrot können aufzunehmen. Let's go. So geil. So ein geiles Item. Ja. Ja, theoretisch könnte ich es mit der Parrot, die könnte ich jetzt auch behalten, wenn ich jetzt den Quest nicht abgebe. Bringt mir zwar nichts, aber ist irgendwie völlig witzig. Allerdings, eben, die Quests abzugeben, Alter, die gibt richtig geile Rewards und also was es EP-mäßig angeht für meine Levels. Und darum, Alter, egal wie geil der Parrot ist, ich muss da jetzt abgeben. Oh mein Gott, das Schlimmste. Oh, Fake Man im Inventar, wie schwer bist du? 0,001 Kilo. Oder Währung. Ich meine, schau mal, wie vergleicht mal, okay, das ist Pestle und Mörtel, hä? Pestle und Mörtel. Das ist so ein Grinder. Ein Grinder, stellt sich einfach als Grinder vor, Digga. Und das hier, das sind so wie, Alter, ich könnte es euch sogar wie das Zündhölzli vorstellen, sieht sogar ein bisschen ähnlich aus. Aha, Zündhölzli, okay. Das ist ein Schlitten, okay, der ist jetzt auch nicht schwerer als, ja, 180 Gramm, oder ich weiß auch nicht, wie ich es umrechnen soll. Da ist das ein Cake Tin, also, ja, eine Pfanne, Blumen sind ja wieder 28, oder? Hä? Vergleichen, hä? Okay, 28, also so schwer sind die Blumen, also sehr groß, also warte, gehen wir den Cloak anschauen, also Cloak. Ah, also ein Umhang, hä? Leute, also an euch selber gemessen, wie schwer ein Umhang ist, hä? So, Einheit von RuneScape Rate. Und dann ist ein Fake Man so schwer. Jetzt wartet, wartet, wir stellen da jetzt auf. Wir stellen da jetzt auf, habe ich gemeint. Oder schicken wir ihn in den. Ah, ich weiß, für was wir einen Fake Man brauchen. Wir brauchen einen Fake Man. Brauchen wir, um eine Fake-Suppe zu machen. Eine Fake Man-Suppe. Quasi eine vegetarische Suppe für Trolle. Let's go. Ja, die Dinge haben kein Combat, das sind einfach NPCs und das sind einfach die geile Sieche in diesem Game. Oder? Ja, schaut mal an. Wie ein Chill, du kannst einfach so chillen neben dem Dude. Schau mal, schau mal, schau mal. Easy Dude. Richtiger nice Dude. Hä? Ist hier in seiner Suppe, Alter, chillt sein Leben. Hä? Und jetzt schnurren wir mal mit dem unerturnt. Und jetzt easy. Ob wir jetzt einen leckeren Mensch gefunden haben zum Essen. Oder vielleicht gebe ich ihnen auch eine Suppe. Warte schon. Me smell something good. Also, yes, look. Und dann, help! Fake Man. Like a nice tasty human. Ah, somebody save me! Yep, sounds like a human too. Put me to the stew. Good work, human. Burnt meat gives you precious reward. This is burnt meat. So, where can I get some Goutweed? Ich brauche immer noch Goutweed, Digga. Ey. Mühsam. Digga. Ich habe ihm geholfen, eine Suppe zu machen, und er hat mir einfach das Full Secrets Geheimnis von seinem Stampf erzählt. Also so richtig crazy. So, er hat einfach so absoluter Landesverrat gemacht. Much, much, much later. Hat er mir gesagt, in welchem Ding das okay ist? Habe ich nicht mitbekommen, ganz ehrlich. Östlicher Rennen. Ja, okay, dann von da. Ich bekomme den Schlüssel, also. Ganz ehrlich, Leute, Alter, ohne Guide, ich war jetzt hier 100 Jahre lang entlang gelaufen. Und jetzt, weißt du, das Scheiß, das RuneLite hat mir das einfach auch können anzeigen. Das ist ein Bug von RuneLite. Das hätte eigentlich gar nicht sollen sein. So lächerlich. Egal, egal, egal. Der Part ist schlimm. Der ist so schlimm. Da gibt's hunderte von Tutorials im Fall. Es sollte eigentlich alles um einen Rhythmus gehen. Okay. Der macht immer das. Das heißt, der ist entscheidend. Okay, der ist entscheidend. Aha. Let's go. Ah! Warte, ich muss wegen der Kamera so ein bisschen drehen. Ihr seht ja fast nichts. Der ist der Entscheidende da. Und let's go. Let's go. Let's go! Okay. Und jetzt muss die Kamera wieder drehen, sorry. Also das ist ein Bild, das ich mir hier muss einprägen. Also ich muss hier hin wieder klicken. Ganz ehrlich, ich muss das scheiß Zeugs einmarkieren. Ich muss das schnell herausfinden, wie ich das mache. Now in RuneLite, if you hold the Shift key and right click, you can then mark Shift a key. Tile. So that tile now becomes Oh, marked. If let's you want go. to do something else with it, you can label the tile, as in just put anything you want in there to give it a little bit more identification. Now, if you would like to change the color of your tile, you can Let's go. Ich hab's rausgefunden. Let's go. Woo. Die beiden, der läuft auch hier unten. Also der ist entscheidend. Ah, never mind. Das muss ja vier as fuck sein. Ah. Nein, das ist vielleicht wieder der Typ, der entscheidend haben. Also, jetzt, in dem Fall. Gut, okay, das ist easy gewesen. Und zwar jetzt. Oh nein. Ah, okay. Wir haben es herausgefunden, wir haben es herausgefunden. Man muss dort hinklicken und er kann erst dann. Okay. Das ist natürlich doof. Okay. Und jetzt go. Okay. Okay, I guess. I guess, I guess, I guess, I guess. Es gibt den Zyklus gibt's auch noch. Und jetzt genau rund der Zyklus von dem. Ja. Und let's go. Easy. Absolut easy. Und jetzt ist es wieder er. Er, aber ich glaube in Kombination mit ihnen. Ah, nein, nicht einmal. Nicht einmal. Easy. Genau. Und jetzt ist es er da. Und jetzt muss ich runter. Und das wird der Easy Pick. Und jetzt Box. Easy. Okay. Aber. Und jetzt muss ich es noch zweimal mehr machen. So, im Guide steht. Das steht dort oben nicht, aber bei mir. If you wish to do Dream Mentor or Dragon Slayer 2, grab two more Goutweed. Afterwards, return to Sanfree upstairs in Taverley Herblore Store. Ja, das heißt, Dream Mentor und Dragon Slayer 2 wird irgendwann auf dem Kanal, respektive auf dem Account real sein. Wir würden gerne nämlich große Ziele mit dem Account hier. Und ja, da, wenn wir jetzt schon hier sind, dann haben wir es. Und müssen nicht nochmal extra hier laufen. Und mich nochmal wieder einschießen. Das heißt, ich glaube, mache ich es nochmal, noch zweimal weiter mal. Also ohne Problem ist es, das ist ohne Problem, das ist easy. Danke. Oh, jetzt bin ich aber spät gewesen. Ganz ehrlich, ich bin sehr spät gewesen. Sollte aber lange? Sollte lange, ja. Gut, und jetzt ist es auch wieder. Theoretisch hat man vielleicht auch hier, sogar hierher können klicken. Ich glaube, man kann sogar hier klicken, ganz ehrlich. Wenn man das perfekte Timing hat. Von hier aus müssen wir noch aber probieren. Und bam. Und zum Glück bringen sie immer noch so weit hinten. Und hätte mich Nummer 1 anstatt irgendwie 20 oder so. Richtig nice. Also jetzt versuchen wir mal auf das da, auf das Tab da. Auf das mit dem. Geht nicht wegen ihm, hä? Aber nachher sollte es gehen. Wir tun einfach mal risken. Zu früh. Okay, Miss Genius ist einfach absolut riesig. Also ich habe so ein Genius. Ich bin einfach absoluter Göttertyp, Alter. Gebt's zu, ey. Unglaublich. Und Snack. Okay, und das ist, glaub ich, alles, was ich brauche. Ich glaub, mehr brauche ich nie mehr. Das heißt, ich muss das nie mehr wieder machen. Ziemlich sicher sogar. Also ich schaue mal nochmal in das Guide rein. Getting Goutweed. Und jetzt steht da, eben in diesem Guide steht genau, have to get one piece of Goutweed. Also, if you plan to do Dream Mentor or Dragon Slayer 2 at any point, it is recommended to get 2 extra Goutweeds. As this is required it item in those quests. Also immer Nummer 1. You can only grab one Goutweed per attempt and will have to do travels through again. Ja. Genau. Nehme ich überhaupt auf? Ja, ich nehme auf. Yes. Positiv. Wir haben jetzt die fucking Quest geschafft. Let's go. Mühsam gewesen, der Typ. Und jetzt habe ich noch zwei Goutweeds für in Zukunft und muss sie nicht mehr holen. Richtig nice. Edgar's Truth, richtig, richtig fette Scheißquest gewesen. Aber ja, 36 Herblore ist 36 Herblore. Und es gibt dann halt schon ein paar Sachen. Zum Beispiel Herbs, mal schauen. Was haben wir freigeschaltet? Eigentlich nicht für die Herbs, ist ein bisschen schwach. Aber Potions haben wir nicht, den Prayer Potion mit 36. Ah, no, mit 38. Okay. Dann sind wir noch zwei Levels davor weg. Das heißt, wenn wir noch ein bisschen passive Sachen machen, wo man kann in EP stecken, zum Beispiel Lampen und so, und in Herblore stecken, dann haben wir dann fast, können wir dann gerade Prayer Pots machen. Und das ist mega wichtig, weil Prayer ist eigentlich so der Bestandteil von der Main Quest. Wie man das so ein bisschen aufbaut, allgemein, du bist stärker und Prayer ist auch ein Bestandteil davon. Und Prayer Potions machen einfach, dass du mehr Prayer hast, und mehr Prayer bockt immer. Also, gehen wir zu dem hohen Pool. Wir haben noch Run Energy, also Ferox Enclave, wir haben so viel Run Energy, was eigentlich gut ist. So, und wir haben fast und eigentlich noch gutes Leben, aber es wird beides refreshen. Ich tue auch noch schnell Dings probieren. Machen wir einfach. Ja. Mal noch Prayer an. So, okay. Komm, abmachen und jetzt machen wir mal trinken. Und was fresht alles auf? Alles. Alles. Es fresht alles auf. Es ist die geilste Bank. Ja? Haben sie euch gemerkt? Hä? Haben sie euch gemerkt? Haben sie euch gemerkt? Ich Einzelgon. Nee, Girwal. Hier, am Start. Ferox Enclave. Bester Ort zum Hin teleportieren. Easy Spot auf der Ringfinger. Vor allem für viele Iron Man, die lang, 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 lang keine richtig guten Ring werden haben. So. Dual Ring. Wenn du es noch nicht gewusst hast. Selbst wenn du es gewusst hast und hast vielleicht gedacht, ja, Castle Wars ist gut. Digga. Wenn du Castle Wars freiwillig wählst, anstelle von Ferox Enclave, dann bist du einfach du Trottel, ey. So ein dummer Sieg. Einfach gratis Run Energy, das bekommst du nicht einfach so. Tipp an dich. Hast du es hoffentlich gemerkt. Und die Leute haben das Gefühl, oh nein, bei der Wilderness, kann man Leute umbringen. Nein, das hier ist ein safe place in der Wilderness. Es ist eine Bank für die Wilderness eigentlich.